Willkommen bei mir auf Kitschwitch und wieder mal zu einem Fressen im Tesla-Video. Heute mit einer ganz depressiven Folge. Nein. Es ist ja so, ich mache so eine Veggie-Woche und ich möchte gerne jede Facette vom Veggie-Dasein lernen kennen, auch die wahnsinnig ungesunde. Und darum gibt es heute Fast Food. Hast du schon mal so einen huere Veggie-Burger gehabt? Ich frage mich gerade, warum ich mitmache. Weil du einfach nicht geheiratet hast und musst. Sag, hast du schon mal gemacht? Nein. Also komm, Alle sagen, es sei hure geil und du merkst es gar nicht. Also wir fangen an mit dem Veggie, mit dem normalen Veggie. Das ist der Oldschool vegetarische Burger vom Burger King. Weil der Halloumi Cheese haben wir schon mal gehabt. Den könnt ihr in einem anderen Video schauen. Der ist wie Karton in einem Brötchen. Nein, das stimmt nicht. Mit Joghurtsauce. Der sieht im Fall aus wie Poulet. Der sieht aus wie ein McChicken. Ah, du hast immer noch nie einen McChicken gehabt? Nein. Das ist nicht. Also, ich muss jetzt da rein haben. Ja, das ist so kompliziert. Ja, du bist kompliziert. Nicht ins Auto. Ah. Ja, so lang. Ja, es sieht aber aus wie Poulet. Das sieht aus wie Poulet. Da. Soll ich probieren? Ja. Haben wir Servietten? Nein, wir nicht. Ja. Also. Da. Was heisst mhm? Das ist fein. Es ist smart. Das Geile ist. Nein, jetzt muss ich noch die Soße machen. Das Geile ist, es schmeckt, weil er hure knusprig ist, er schmeckt gut, du bissest in Fleisch. Ui, ui, ui. Jetzt hat es fast einen Unfall. Nein, was ist das für eine hure beschissene Fuck-Scheisse hier? Und? Ja. Ist nicht hure schlecht. Es ist Also recht gut, easy. ich muss ehrlicherweise zugeben, dass ich etwa seit 10 Stunden nicht mehr gegessen habe und verhungert bin und wahrscheinlich kann ich inzwischen ins Chili Poppers nehmen. Ja. Chili Poppers sind geil. Das sind da die Chili Cheese Pops. Aber die finde ich sehr geil. Ja, fein. Kommt der Ramze über von diesem Zeug. Das ist echt Käsemasse und Jalapenos. Frittiert? Ja. Ja, Die finde ich jetzt verdammt gut. Ja, aber da erwarte ich schon kein Fleisch. Also Das ist wirklich schön käsig. jetzt wird es verdammt spannend. Es gibt ja so einen Burger. Da wäre übrigens Serviette gewesen. Es gibt ja übrigens so einen Burger im Ding, er heisst Rebel. Echt, das ist ein bisschen geil tönt. Wie heisst der? Rebel! Rebel! Rebellisch. Weil wenn du Vegetarier bist, bist du ein verdammter Rebell. 100% Whopper Beef. Kommen wir nicht raus. Also komm, wir probieren jetzt den. Ja. Der ist irgendwie aus, keine Ahnung, nicht aus Fleisch. Zeig mal her. Rauf, nachher, rauf, hinten. Dort sieht man nur Salat. Ja, fuck, man, wo ist das? Ah, du kannst ja hier schauen. Ja, genau. Also es sieht aus wie Fleisch, es sieht einfach ein bisschen dunkler aus, oder Fleisch, oder? Also I try. Der Wahnsinn, Es schmeckt irgendwie komisch. Wenn hier Es Leute schmeckt komisch. durchlaufen, die Leute haben nicht das Gefühl, wir drehen Porno hier. Weiter. Tschüss. Gute. Ja, hure Hunger. Das ist der Scheiß. Ja, ist. Es ist krass. Ich kann es nicht erklären. Also, Es fühlt sich an wie Fleisch, aber es fühlt sich auch schlecht, nicht gut an. Aber es ist im Fall unglaublich. Also, ich kann es im Fall hure nicht beurteilen. Was geil ist, Es wenn ihr ist gerne Smoke. Whopper habt. Drei Beissen fühlt sich an wie bei einem Whopper. So mit dieser Mayonnaise, Tomaten, Es ist smoky, auf eine ganz schräge Art und Weise. Kein Plan, wie sie es herbekommen, aber es ist wirklich nicht schlecht. Gell? Ich Also- finde es wirklich easy. Mit dem könnt ihr jetzt wirklich überleben. Ja. Aber ich finde den anderen im Fall fast geiler, weil es so crispy ist. Ja, der andere ist crispy und hier musst du komische Sachen machen. Ja. Ja, also, ich finde den Salat voll gut im Fall. Ah. Mega gut. Nicht so ein langes Video? Ja, also es gibt auch nicht mehr zu probieren, weil der Halloumi haben wir wirklich schon probiert und dann Pommes frites, ja Pommes frites und das wär's, ja Wasser hat so. Also ja, es war eben ein bisschen ein depressives Video von mir gewesen. Muss mich noch ein bisschen in die Rolle als Vegetarier, muss ich mich noch ein bisschen einleben. Wenn das Video jetzt jemand in einem halben Jahr schaut, hat er das Gefühl, du seist Vegetarier. Vergiss. Jesus, ich weiss, ich werde es nie sein. Es ist Ausser es Vegetarierwoche. Wird unter Strafe gesetzt, dass ich kein Fleisch mehr darf essen darf. Dann mache ich es nicht, weil ich würde nie etwas gegen unser Gesetz machen, natürlich. Aber Es ist Vegetarierwoche. Wir probieren es aus. Fast Food haben wir jetzt auch Ja, und ich ausprobiert. fresse halt schon hure viel Fleisch. Wirklich viel Fleisch. Nicht so ein bisschen, ja weisst du, ich esse schon zwei, drei Mal in der Woche Fleisch. Nein! Zwei, drei Mal am Tag. Also, danke, dass ihr dabei gewesen. Ja. Bis Und zum nächsten bis Mal. zum nächsten Mal. Wieder mit Fleisch, versprochen. Ja, oder nicht. Tschüss!